Warum bringt dich alles sofort um? Ich will nur ein Torben. Warum ist es dunkel? Ich bin nur ein Torben. Ich bin nur ein Torben. Jetzt komme ich! Oh, ich bin nur ein Torben. Hey! Yo! muss nachschreiben was habe ich heute auch nachschreiben weiß nicht kann sein was laberst ich weiß es nicht aber heute schreiben hat die ganzen leute nach magst und nick und so ich habe nicht geschafft aufwärts learning ja guck hei du nutten digga die stellung verloren feindliche fernlenkladen entdeckt hallo ja weiß ich nicht weiß ich nicht kann ich dir nicht erzählen alter oder die privat geschrieben aber wenn nichts geschrieben wird dann ist nichts er hat noch nicht wenn ich spiel ich spiel dinge äh code ich hab's nicht gedauert ich hab's nicht gedauert willst du mal wieder farc reingehen ne ne oder ne bei aller liebe digga gute spiel zu aber grad gar kein muck nein ich hab's triple kill geholt man ey bei gott cold war ballert extrem ne echt gute lobby ist die ganze zeit sogar oh my god ok warte ich hab jetzt ein paar leader wieder gefunden leader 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 genau so und ähm ich bin dir ehrlich ja hier hab ich immer noch keine batterie das kannst du keinem erzählen guck hinter dir du penner ich hab gesagt guck man scheiß teammate digga sag mal einfach ob du die leader magst oder ob du die kennst weil manche kannte ich gar nicht und ich bin enttäuscht dass du mir das nie gezeigt hast was soll das hier enttäuscht alter du kommst mit enttäuscht kennst du das ja Zigarrenhavanna finde ich aber nicht gut warte die balla rauchen Zigarrenhavanna spiel mach wie die balla der sim karten wala wir machen wie die balla ich hab's auch auf dem handy aber ich find's auch nicht gut warte ja dann hab ich noch ähm das hier das kenn ich nichts ok ne so richtig nein ich hab's schon mal gehört oder ey mann ich muss grad zuhören ja doch also ich kann das vom hören aber jetzt also ich würd jetzt auch nicht so ballern digga das ist schon echt nervig digga und das hier und das hier yo nice digga der ist geil ich hab den selber nicht wie heißt das ja das riecht nicht gut der ist echt nice das war von damals weiß ich noch bin ich dumm war das so fifa oder war das äh normales lied ich weiß nicht ich weiß nicht link im park ok nice ok nice ne wusste ich nicht ne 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 ich hab was ja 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 wir ja Ja, Mann, safe, ich kenn das so. Okay, das nächste ist das hier. Ja, Digger, von Dua Lipa und Elton John. Oha, kennst du? Das hör ich doch auch immer so. Digger, das ist einer meiner Lieblings-Deader, Digger. Ich schwöre, das ist einer meiner Lieblings-Deader. Voll geil. Ja, Digger? Ja, Nummer 1, Digger. Die ich bisher gespielt habe, die hat Mowgli in der Kabine gespielt. Ich hab ja gedacht, Digger, als ich Fudge heimlich Shazam gemachte, er hat mich einmal erwischt. Er hat gesagt, nein, Schopo, Ron, Marcel, wir sind Wappse einfach. Ich hab so viele Lieder von ihnen jetzt, einfach, weil, Digger, in der Kabine hört sich dann einfach geil an. Als ob ihr so'n Lied hört, Digger, in der Kabine. Voll geil, Mann. Digger, bei uns, bei uns nicht, Alter. Kann ich dir das schon mal sagen. Bei uns hört man sowas nicht. Ich treffe noch einen. Long, long time. Ich liebe Dua Lipa, Bruder. Das ist ja geil. Dann hab ich noch so'n italienische Sorte. Ja, und sowas. Nein, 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 lass mich hoch, lass mich hoch, lass mich hoch. Scheiße. Das ist aber gesampelt, es gibt ein originales, das ist ein anderes. Hä? Ja, ich kenn das originale, ich kenn die, äh, die Melodie und so. Das hört sich ja, das hört sich irgendwie geil an. Ja, das hört sich gut aus, ich glaub, du kennst das original nicht. Warte, gleich kommt das, das ist was ich meine. Das hört sich gar nicht mehr an, das hört sich wohl jetzt aus. Wie ist das los? Und geb ich da ja... Ja, ich denke ich bin schon, ich sehe, ich sehe das jetzt erst, ich hab schon 13 kills ohne einmal gestorben ne? Ich hab Vorräte auf Falschschneide geworfen, Digga, die haben mein Kampf, Eli Digga, was ist mit meiner Boxlist, Digga? Hier steht, es liegt, ich nehm's raus, es liegt nicht, Digga, hä, ist so klar Arschbox, Digga Nein, nein, nein Mein Vater Digga, ich wollte tausendmal, oh nein, ich bin das erste Mal gestorben Kacke, ich weiß nicht, wie viel ich hatte, ich hab vergessen Ah, es war ne richtig geile Runde, Digga, ich glaub ich bleihe die hoch Hello there, General Kenobi Ja, Digga, jetzt hat er mein scheiß Heli, Alter, willst du nicht verarschen? Ich hab, äh, ich hab das hier Ich hab asozial Ey, egal Kennt ihr das? Ne 44, 10, Alter Ja, ach ne, ich bin nicht Ey, Digga, das ist doch mein Mach du Da hätt ich einmal gezielt Einmal Digga, what the fuck Ja, einfach alle vor sich, alle Jo, okay, Digga Hau ihn weg, jetzt Kenn ich nicht Auch Digga, das ist ein Remix von, äh, einem anderen Lied, ich hab aber vergessen wie es heißt Boah, das sieht's geil Ich bin nur auf Prestige 1, Digga, ist so peinlich Boah, Digga, ich hab 1300 Punkte pro Minute, David Und 15.000 Punkte, Digga 6000 Schaden, Alter 4,4er Quote 4,4er Quote 44 Kills Alter Krank 4,8er으로 5,3er 1 × 5,4er